Ja, sag mal. Hätt da en Schmied. Hat der en Hammer für mich? Zeig mir deine Ware. Oder net? Ja, das is en Schmied, ha? Jetzt muss ich mal schauen. Es müsst doch irgendwo eine zweite Mine sein, oder? Ich brauch dieses Stahl. Da oben war die Ruine. Oh Gott, ein Zombie. Das is der letzte, ha? Ja, sag mal, wo laufst denn du hin? Was treibt der schon? Das is ein Regentanz. Damit mein ich, werdst du Glück haben. Ja, sag mal. Noch mehrer. Diese Zombie-Brut. Ach so. Also Regentänzer. Meine Framerate hat wieder gezuckt. Genau wie der Zombie. Normalerweise müsste doch so ein Zombie mit einem Schuss tot sein, oder? Mit einem Kopfschuss. In Filmen hat man Zombies immer mit einem Schuss erledigt. Ja, sag mal. Bin ich deppert? Oh, kommen alle. Meine Framerate is im Arsch. Bei 11, oh Gott. Okay, einer tot. Ja, sag mal. Da is noch einer. Ja, bin ich blöd? Wo kommen die her? Ja, sag mal, is da unten eine Höhle? Weil irgendwo kommen die raus. Die ganze Wüste is zombieverseucht. Und wenn ich das richtig seh, dann seh ich da vorne ein Haus. Da vorne, bei den Bäumen. Ja, fahr mal um. Ja, noch, hä? Hey. So mal, du gscheiter Hund. Mal passen. Ja, was möchtest du jetzt? Ja, so mal, da is noch einer. Eine Mumie. Was is das? Ein verfluchter Sklave. Ach so. Ja gut, umgehaut. Ja, so mal. Er haut zu wie ein Wahnsinniger. Und ich triff nix. Ein K.o. Moment. Super, wie schaut's denn aus? So ein Stück, hä? Oh, schön. Ach so, do hammer noch mehrer. Ja, derf net wohr sei. Werd ich bald narrisch. Diesen blöden Zombies. Ach so, die san brav, sag das. Was möcht denn er? Der liegt schon mal. Ich könnt aber genauso gut e bissel fechten. Oder aufpassen. Die Zombies erfordern eine andere Taktik. Da san noch welche drin. Oh, der lauert. Und? Umgehaut. Schlechte. Ja, was san das? Zwei Stück noch. Drei Stück. Ja, wer is denn do drin? Was? Wer schreit do? Umgenietet. Ja, weg do. Bei den Säbel außer. Weg, das liegt schon. Wer war denn do hinten? Ja, schön. Mit bloßen Fäusten kämpft er. Oh. Do hat er verkehrt reingehaut. Do hat er vorgemacht. Alter, der haut mich um. Ich hab net gespeichert. Wem hast du's gezeigt? Um dich ist es nicht schade. Die Stollen. Ach so, das war eine Aufgabe. Erzader. Nemm ma mit. Wart, Kumpel, ich komm gleich. Muss e bissel schuften. Aber kein Stahl. Der Miguel. Was machst du hier? Was glaubst du? Ich verstecke mich. Es ist so schlimm. Sie sind alle tot. Und auch wieder nicht. Sie starben, aber sie standen vor meinen Augen wieder auf. Ja, verdammte Untote. Ich bitte dich, bring mich weg von hier. Weißt du irgendwas über Kisten mit Stahl? Bevor die Untoten kamen, waren ein paar Räuber im Stollen. Sie haben ein paar der Kisten weggeschleppt. Aber eine konnte ich retten. Hier, nimm du sie. Jetzt hab ich eine vierte Kiste. Wo willst du denn hin? Zurück nach Bensala. Enzo wird meine Hilfe brauchen, falls er noch lebt. Gut, ich bring dich zu Enzo. Ich danke dir. Ich bring dich weg. Gut. Okay, Bua, geh mit. Ja, wart einmal. Schwere Kiste, jawohl. Und noch eine. Ich hab's. Ja, derf net wohr sei. Schwefel, hat er schön. Auf jeden Fall hab ich dieses Stahl beieinander. Über die Zeit. Goldader, oh. Da san ma dabei. Ja, sag einmal. Mein Schild. Wo is das? Was? Er will das Schild nimmer. Warum net? Moment. Weg das. Technische Probleme. Und da vorne. Das ist doch ein Haus, oder? Also das da vorne. Vielleicht sollt ich da mal umschauen. Aber jetzt mal zurück nach Ben Sala. Kommt der? Ja, ja, komm schon. Dieser Miguel, der ist schon total ausgehungert. Die arme Sau, die. Wobei schun, die Stickerl hätt er selber aa rennen kennen. So weit war das nicht. Da ist er. Beim Schmieden. Ich habe dir jemanden mitgebracht. Mein treuer Diener Miguel. Ausgezeichnet. Ich danke dir. Und verzeih mir mein anfängliches Misstrauen, Vater der Gerechten. Du hast mir sehr geholfen. Ich habe den Stahl, den du wolltest. Danke. Das ist ein gutes Zeichen. Jetzt geht es wieder aufwärts. Hier, nimm dies als Zeichen meines Dankes. 500 Gold, jawohl. Schmieden, mag ich nicht, Kleiner. Was willst du? Ich bin mir sicher, du hast noch zu tun. Ach so. Ich wollte eine Belohnung. Tut mir leid. Auf jeden Fall hab ich einige Aufgaben abarbeiten können. Wie schaut's denn aus? Ja gut. Noch so viel. Der Tempel von Bakaresh. Die Hämmer für Wandorn. Ja, sag mal, kann ich irgendwo noch Hämmer auftreiben? Zwei Stück brauch ich. Oder? Wo sind die? Da sind se. Zwei Hämmer. Zudem haben wir da drüben noch Orks, gell? Am Ende der letzten Aufnahme hab ich mich da mit Orks rumgeprügelt. Mit der ganzen Armee. Da sollt ich bei Gelegenheit nochmal vorbeischauen. Die sind nämlich noch nicht alle erledigt. Jetzt flieg ich aber. Wo flieg ich hin? Ich brauch Hämmer. Braga. Ich flieg nach Montera. Check das. Montera. Und vielleicht sollt ich mit dem machen. Was? Kampfmusik? Warum? Was ist los? Bleib mal da. Zeig mir deine Ware. Hat denn der Knabe Hämmer? Oder nicht? Dietriche, den nehm ich mit. Und Wasser. Ja gut. Er hat leider keine Hämmer. Aber vielleicht der Schmied. Zeig mir deine Ware. Ja, der auch nicht. Ja, das war's eigentlich. Die verzweifelte Suche nach Hämmer. Ja, sag mal, was ist da so dramatisch? Ja, wo ist denn da reingegangen? Ja, wie schaut's denn da aus? Die haben da wie die Wahnsinnigen getobt, schön. Alter. Jared, der ist auch tot. Ja, war denn da erinnert noch ein Händler? Kann das sein? Wenn ich mich recht erinnert, war da drinnen keiner mehr. Lauter Rebellen. Was is da erinnert? Ah, nix los. Der Alchemist, wart einmal. Zeig mir deine Ware. Heiltränke. Nemm ma mit. Und Fläschchen. Mana. Nemm ma mit. Derf ich da mal her? Derf ich nicht. Ja, so. Hat keiner gesehen. Schnell weggert. Bevor ich mich da schlung. Sonst häng ich da drinnert.